Man erzählt über eine reiche Person. Diese reiche Person ist einmal gekommen zu einem Rabbiner. Er sagte zu ihm, Kvod Harav, ich habe alles. Ich habe Geld, ich habe Kinder, ich habe eine gute Frau, ich habe alles, eine gute Wohnung. Und eine Sache aber möchte ich haben. Ich war einmal im Shiur und ich habe gehört, dass es gibt Eliyahu Hanavi. Eliyahu Hanavi, er kommt zu Brit Milah, er kommt zu große Gelehrter und er studiert mit denen Torah. Er bringt denen Sachen bei von der Torah. Sagt ihm dieser Mann, ich möchte auch Eliyahu Hanavi sehen. Das war kurz vor Rosh Hashanah. Er sagt, ich möchte auch Eliyahu Hanavi sehen. Sagte ihm der Rav, der Admor, er sagte zu ihm, kein Problem, du willst Eliyahu Hanavi sehen, du musst aber einige Sachen machen. Kein Problem, Kvod Harav, ich mache alles. Tzedakah zu geben, ich mache alles. Torah zu studieren, ich mache alles, was sie mir sagen. Der Rav hat ihm gesagt, du lern eine Woche das und das, diese Bücher und danach komm zu mir. Okay, er hat eine Woche lang nur die Torah studiert, was der Rabbiner ihm gesagt hat und er studiert. Die Woche vergeht, er kommt am Ende von der Woche zu dem Rabbiner. Er sagt ihm, Kvod Harav, ich habe schon erledigt. Wie kann ich jetzt Eliyahu Hanavi sehen? Sagt ihm der Rav, oh, jetzt kommt diese Zeit für dich. Rosh Hashanah ist jetzt vor der Tür. Es kommt jetzt Rosh Hashanah. Und ich gebe dir jetzt eine Adresse. Du sollst zu dieser Adresse fahren. Aber die Sache ist, du musst deine Frau mitnehmen und Essen vorbereiten. Alles, das beste Essen, was du vorbereiten kannst. Sag deine Frau oder deine Dienern bei dir zu Hause, sie sollen es vorbereiten. Sie sollen es vorbereiten und all das Essen müsst ihr in der Kutsche legen und fahrt in diese Adresse, wo ich euch schicken werde. Und dort in dieser Adresse werde ich die Eliyahu Hanavi treffen? Ja, dort wirst du Eliyahu Hanavi treffen. Okay, er hat es gemacht und er hat die ganzen Salaten, ganze Essen vorbereitet, viele Vorspeisen, Nachspeisen hat er vorbereitet, super Essen hat er vorbereitet. Und kommt der Tag kurz vor Rosh Hashanah und er fährt und er reitet auf seinem Pferd, Kutsche und sie fahren los, er und seine Frau. Sie fahren und plötzlich sehen sie in die Adresse, wohin sie gekommen sind. Er dachte, er wird zu einer schönen Wohnung kommen, ein Palast oder sowas. Aber er sieht plötzlich ein Haus, wie eine Ruine sieht es aus. Es fällt schon fast runter. Sehr altes Haus. Okay, er kommt bei der Tür dort. Eine Frau macht ihm die Tür auf. Er sieht eine Frau, er dachte, er wird jetzt Eliyahu Hanavi sehen. Vielleicht ein Mann, ein alter Mann mit einem weißes Bart. Aber er sieht, nein, eine Frau. Okay, eine Frau mit viele kleine Kindern. Und er sagt, bin ich bei dieser richtigen Adresse da gekommen? Sie schaut auf die Adresse, sagt, ja, das ist meine Adresse. Er sagt, bitte kann ich irgendwie hierher kommen, hier sein in dieser Rosh Hashanah, weil es ist Rosh Hashanah in einem Tag und wir haben keinen Ort zu übernachten, kein Ort unser Essen zu essen. Sagt zu der Mann, kein Problem, aber die Sache ist, dass ich bin eine Witwe. Ich bin eine Witwe und ich habe viele kleine Kinder und ich habe nicht viel Geld. Und kein Problem, ihr könnt bei mir sein. Ihr könnt bei mir sein. Aber ich habe nicht Essen für euch. Er sagt, ja, das ist kein Problem. Ich habe Essen vorbereitet schon. Ich habe in meiner Kutsche viele Essensarten. Oh, super, okay, kein Problem. Dann könnt ihr ja bei mir zu Hause sein. Okay, er und seine Frau, die sind reingekommen in das Haus mit viel Esssachen. Und Rosh Hashanah kommt, sie machen dort Rosh Hashanah und er wartet schon, er schaut immer auf seine Uhr und er möchte sehen, wann kommt der Eliyahu Hanavi? Wann kommt endlich der Eliyahu Hanavi, was der Rabbiner mir versprochen hat? Und okay, sie singen dort und essen Apfel in Honig und machen all die Zeichen, die wir machen in Rosh Hashanah. Sie singen dort und haben wirklich gute Zeit dort verbracht. Und okay, er sieht schon, die Zeit ist schlafen zu gehen und sagt, nein, noch eine halbe Stunde, noch eine Stunde. Weil er möchte auf Eliyahu Hanavi treffen. Okay, er sieht es schon zu spät, er geht schon schlafen. Nächsten Tag, okay, er versucht noch einmal irgendwie ein Auge auf die Tür zu richten. Vielleicht ist dort Eliyahu Hanavi, vielleicht kommt er jetzt. Aber nein, auch zu diesem Zeitpunkt ist nicht Eliyahu Hanavi gekommen. Und
Rosh Hashanah ist schon zu Ende. Rosh Hashanah ist schon zu Ende. Er sagt zu der Frau, danke dir, es war sehr schön bei dir, sehr angenehm. Und auf Wiedersehen. Fährt zurück zu dem Rabbiner. Er sagt ihm, Kevod Harav, ich verstehe es nicht. Das war schon in ihm, Aseret Emet Tshuva. Er sagt, ich verstehe es nicht, Kevod Harav. Ich habe sie gesagt, wie kann ich Eliyahu Navi sehen? Sie haben mir gesagt, kein Problem, geh in diese Adresse und dort wirst du Eliyahu Navi treffen. Ich habe dort niemanden gefunden. Es war dort eine alte Witwe mit vielen kleinen Kindern. Sie hatten nichts zu essen. Sie haben von meinem Essen gegessen, aber ich habe nicht Eliyahu Navi gesehen. Er sagt, du hast nicht Eliyahu Navi gesehen? Nein. Okay, hör zu, was ich dir sagen werde. Geh noch einmal dorthin, zu Yom Kippur. Yom Kippur, der höchste Tag von uns Juden, von den Feiertagen. Versöhnungstag. Geh an Yom Kippur noch einmal zu dieser Adresse, sei dort wirst du hundertprozentig Eliyahu Navi treffen, garantiert. Ich verspreche dir es. Okay, der reiche Mensch, er geht dorthin zu der Frau und noch einmal mit seiner Frau, mit der Kutsche und sie fahren, noch einmal mit Essen. Ja, er musste noch einmal Essen vorbereiten. Und er möchte klopfen an die Tür, er kennt schon die Adresse, er weiß, das ist schon die richtige Adresse. Plötzlich hört er die Schreiereien von den kleinen Kindern. Mutter, ich kann nicht mehr. Mutter, und andere schreien, nein, ich kann auch nicht mehr, ich kann nicht mehr. Und er hört, bevor er klopft, er hört, dass die Mutter sagt, was ist los, warum? Sie sagen, nein, wir können nicht fasten. Sie waren schon über 13 und die Mädchen dort waren über 12 Jahre. Aber wir können nicht fasten. Aber wie, so sagt die Mutter, das ist von der Tora, ihr müsst fasten. Nein, Mutter, wir können nicht fasten. Warum? Weil wir haben schon lange Zeit nicht gegessen und wir können nicht jetzt Yom Kippur noch in diesem Tag noch fasten. Wir schaffen es nicht. Sagt die Mutter, nein, ihr müsst, versucht es irgendwie, versucht. Ist von der Tora her. Nein, Mutter, nein. Plötzlich hört er die Mutter, wie sie sagt, wisst ihr, betet jetzt Tehillim, nehmt jetzt Buch Tehillim und liest Tehillim vor. Und es kann sein, dass wie bei Rosh Hashanah Eliyahu Navi zu uns gekommen ist, wir hatten auch kein Essen gehabt. Und Eliyahu Navi ist zu uns gekommen und er hat uns Essen gegeben, warmes Essen mit guten Speisen. Es kann sein, dass auch jetzt vor Yom Kippur, vor dem Fasttag, wird auch Eliyahu Navi noch einmal kommen. Er hat es gehört und in diesem Zeitpunkt hat diese reiche Person verstanden, die Message, die Nachricht von dem Rabbiner. Er war erstaunt und er hat geklopft an die Tür und plötzlich macht man ihm auf die Tür, der kleine Bursche, und er sagt, Mutter, hier ist Eliyahu Navi. Eliyahu Navi ist noch einmal zu uns gekommen. Der Eliyahu Navi, der zu uns schon war, bei uns war in Rosh Hashanah, er ist noch einmal zu uns gekommen. Mutter, hier ist noch einmal Eliyahu Navi. Und somit, sie dachten, dass er Eliyahu Navi ist. Und er hat noch einmal denen Essen gegeben vor Yom Kippur und dort hat er auch Yom Kippur verbracht, bei dieser Familie. Aber was haben wir gesehen von dieser Geschichte? Wir haben gesehen, dass jeder von uns erkannt seine Eliyahu Navi. Es gibt zwar den Eliyahu Navi, den Propheten, ja, also der Engel. Der ist ein Engel, der kann auf diese Welt auch kommen. Und er kommt auch in jede Brit Milah, in jede Hochzeit, er kommt. Aber, und zu großen Gelehrten, aber dieser Eliyahu Navi, was wir sprechen, das muss nicht nur ein Engel sein, sondern jeder von uns kann Eliyahu Navi sein für den anderen, indem ich anderen helfe. Helfen kann sein mit Geld, aber muss nicht mit Geld sein. Es kann sein, dass ich helfe mit Zeit. Es kann sein, dass ich helfe jemandem mit Neuigkeiten. Also ich erzähle ihm ich gebe ihm Tipps, Vorschläge. Und bei jeder Sache, die ich den anderen helfe, ich kann sein der Eliyahu Navi für diese Person.